Der Narr Der Turm ruft in gewohnter Pose den Mittag aus. Ins Sommerglühen prallt schon die Kinderschardilose Heraus vom Schulbankplattengrün. So brechen wohl nach bangem Mühen Gefangene Falter freiheitskühn aus dumpfer grüner Forscherdose Und suchen eine rote Rose und schwärmen werbend um ihr Blühen. Die Buben bilden kleine Truppen, es wird gerauft, es wird marschiert, Wenn hurtig zu der Mutter Suppen auch schon so mancher desertiert. Die Mädel aber stehen wie Puppen im Auslackfenster des Basars beisammen In bunten Plaudergruppen. Und wagt ein Kleiner sie zu stuppen am Zopfbandzipfel ihres Haars, Dann wenden sie sich, welcher war's, und meistens flieht der junge Mars Vor ihrem Zirnen um die Ecke, und bei Geplauder und Genecke Verflattert mählich erst der Schwarm. Die kleine Anna, blond und arm, packt jetzt, als ob sie was entdecke, Die nächste Freundin wie im Schrecke, und weist scheu flüsternd nach der Hecke Und ruft dann etwas, wie Alarm fährt's in die Schar der ganze Haufen, Zerstiebt ein Stoßen und ein Laufen, ein Wortgewirr, ein Stimmgeschnarr, Der Narr! Kinder!« Und geschwinder stürzt er herbei ins Geschrei. »Halt!« Seine hohe Gestalt mit dem blassen Gesicht ist immer dicht hinter der Flucht. Er sucht mit den gekrallten, sehnenden Händen, mit den kalten Augen, Die blenden, will er sie halten, will er sie wenden. Flatternd in Falten, wallt um die Lenden der Mantel, die Lode hemmt ihm die Flucht. Bleich wie im Tode steht er und sucht, und die Kinder entsetzt und in Hitze gehetzt, Hasten vorbei, auch Anna, und jetzt! Er schaut sie, ein Schrei, Er bricht durch die Reih und faßt sie und fetzt ihr das Kleidchen entzwei. »Steh!« Und dem armen Kind ist zum Sterben weh, rings schaut es nach Hilfe, Doch, schrecken jäh, ist der Schwarm in den Gassen und Gärten zerstoben. Und bebend hebt sie die Augen nach oben, bang und beklemmt. »Hat er ein Wunder getan?« Sie staunt ihn an. »Die Augen des Fremden sind ihr nicht fremd.« Und es überkommt sie ein großes Vertrauen. Ihr ist, als wär sie lang krank gewesen, Hätt müßend zur dumpfigen Decke schauen Und dürfte des lachenden Blicks genesen, Zum Himmel nun heben, zum Maitag blauen. Sie fühlt, er läßt seine Rechte sinken auf ihren Scheitel Und kost ihn still, und sie hascht wie im Traum Nach der fiebernden Linken, weil sie sie küssen will. Doch die Hand entflieht, er hastig und heiß, Auf die langenden Händchen fällt eine Träne, Und die fremden Lippen fragen sie leis, »Heißt deine Mutter nicht Magdalene?« »Ja«, und die fremden Lippen fragen so warm, »Ist sie sehr arm?« »Ja«, Und die Lippen klingen wie Glockenirz. »Hat sie viel Schmerz?« »Ja«, »weil ich sie oft tief in der späten Nacht Noch sitzen und weinen sah.« »Kannst du auch beten?« »Ja«, »Betest du denn auch für deinen Papa?« »Ja« »Tus« »Aber wo ist mein Papa?« »Weißt du's?« Und da hebt der Fremde das Kind empor, Seine Stimme ist wie ein Vogelchor, Der sich tief in erblühtem Jasmin verlor. »Sag mir einmal das Wort noch vor.« »Was?« »Das?« »Papa?« »Ja« »Und sein Ja« ist ein jubelnder Siegesang, Er küßt dem Kinde die Stirne lang, Er küßt dem Kinde die Augen blank, Sein Kuss ist Liebe, Sein Kuss ist Dank, Und er stellt das Kind wieder leis auf die Steine Und spricht »Ich kann dir nichts geben, Kleine!« Ein müdes Lächeln nur wirft er ihm zu »Ich bin ja viel ärmer als du!« Es war ein Weinen, wie er das sprach, Und er winkt noch einmal leis mit der Hand Und geht, er geht durch das heiße Land Wie ein Bettler im schlotternden Loden gewand, Und doch wie ein König so stolz und groß, Und sie haben ihn immer »Der Narr« genannt. »Und Anna steht lange, wie Traumgebannt, staunt sie ihm nach, Dann stürmt sie nach Hause, atemlos.« »Der Mutter alles zu sagen«, sie scheut's. »Doch plötzlich«, sagt sie beim Schlafen gehen »Du, Mutter, ich hab einen Mann gesehen,« »Der war wie der Mann am Kreuz!« Vielen Dank.